Hi, ich bin Simon und ich möchte dir in diesem Video die Mentalität Spiritualist nach den Archetypen der Seele von Werner Hasselmann und Frank Schmollke zusammenfassen. Deine Mentalität ist deine Wahrnehmung deiner individuellen Realität. Zum besseren Verständnis des Kontextes empfehle ich dir mein Einführungsvideo in die Mentalitäten anzuschauen. Es ist wichtig, das Potenzial in allem zu sehen. Ich vertraue oft in Sachen, ohne wirklich nachzuprüfen. Die Welt ist voller magischer Dinge, die geduldig darauf warten, dass unsere Sinne schärfer werden. William Butler Yeats. Die Mentalität Spiritualist ist die sechste der 7 Mentalitäten. Sie befindet sich in der Spalte der Energie 6. Deswegen gehört sie zur vertrauensvollen, entgrenzenden und einfühlsamen Grundenergie 6. Zudem liegt sie genauso wie die gegenteilige Mentalität Stoiker auf der Inspirationsebene. Bei der Mentalität Spiritualist geht es somit um Erfühlen und Intuition. Alle Archetypen der Energien 5, 6 und 7 sind männlich und somit ist auch diese Mentalität der männlichen Dualität zugeordnet. Männliche Mentalitäten wirken etwas extrovertierter und nach außen gewandter als weibliche Mentalitäten. Ich werde jetzt ein paar Fakten zur Mentalität Spiritualist aufzählen. Interessiert dich deine Mentalität, kannst du ja mal schauen, ob du mit den Ausführungen in Resonanz gehst. Ist deine Seelenrolle Priester, wirst du dich vermutlich in einer abgeschwächten Form von dieser Mentalität angesprochen fühlen. Sie ist ja der priesterlichen Energie 6 zugeordnet. Die Seelenrolle Priester zeichnet sich dadurch aus, dass sie der göttlichen Führung und Inspiration vertraut. Menschen mit der Mentalität Spiritualist glauben an einen übergeordneten Sinn. Sie möchten die Sinnhaftigkeit enthüllen, die in allem Existierenden enthalten ist. Zudem glauben sie an eine Wahrheit. Sie kennen sie nur oft nicht. Menschen mit der Mentalität Spiritualist empfinden sich nicht als getrennt von den höheren Dimensionen und dem Geist der Schöpfung. Sie fühlen sich geleitet und geführt. Es verunsichert sie, wenn die Mitmenschen ihre Einbindung ins Geistige leugnen. Menschen mit der Mentalität Spiritualist haben Angst davor, dass sie nicht von höheren Instanzen behütet und beschützt werden. Sie befürchten, dass sie am Ende doch getrennt vom Ganzen sind. Deswegen beschließen sie zu glauben. Die Mentalität Spiritualist hat den Minuspol leichtgläubig und den Pluspol überprüfend. Menschen im Minuspol leichtgläubig haben Angst vor der Wahrheit. Deswegen retten sie sich in eine Glaubensvorstellung. Sie neigen dazu, alles zu glauben, was man ihnen überzeugend vorträgt. Außerdem stellen sie ihr Glaubenssystem nicht in Frage. Menschen in diesem Minuspol hoffen, dass sie sich durch Gutgläubigkeit vor Enttäuschungen schützen können. Sie sind dogmengläubig, systemgläubig und autoritätsgläubig. Bei ihrem Glauben geht es nicht nur um Spiritualität, sondern auch um andere Lebensbereiche, beispielsweise Partnerschaften, Freundschaftsversprechen, Finanzen, Weissagungen, Versicherungsangebote und Arztdiagnosen. Sie nehmen es in Kauf, auf falsche Versprechen und Betrügereien hereinzufallen. Im Zuge dessen sind sie angewiesen auf Beteuerungen und Zusicherungen. Versichern ihre Mitmenschen ihnen etwas, richten sie ihre Hoffnungen und Erwartungen an sie. Oftmals sind ihnen andere auch zu unzuverlässig. Dann hoffen sie auf übergeordnete Instanzen, Gott, Götter oder das Göttliche. Menschen in diesem Minuspol könnten sich durch ihren ungeprüften Glauben von ihren Mitmenschen isolieren. Ihre Einstellung kann sich aber auch ins Gegenteil umwandeln. Sie könnten desillusioniert und verbittert werden und an gar nichts mehr glauben. Das liegt dann daran, dass ihre Hoffnungen und Versprechungen zu oft enttäuscht wurden. Menschen im Pluspol überprüfend haben ihre Angst überwunden und fühlen sich in Liebe geborgen. Sie erproben, ob ihr Glauben der Wahrheit entspricht. Sie prüfen nach, ob sie beschützt, behütet und geführt werden. Sie untersuchen, ob das Göttliche und die alles umfassende Liebe existieren. Menschen in diesem Pluspol nehmen von ihrer kindlich naiven Gutgläubigkeit Abschied. Sie stellen Fragen, aber nicht so wie Menschen mit der Mentalität Skeptiker.
Während die Mentalität Skeptiker alles in Frage stellt, verschafft sich die Mentalität Spiritualist Gewissheit durch Austesten und Ausprobieren. Menschen in diesem Pluspol verabschieden sich von der vermeintlichen Sicherheit ihres Glaubenssystems. Sie entfernen sich von ihrem ungeprüften Vertrauen. Ich zitiere die Quelle: Der Spiritualist, der sich auf den Weg des liebenden Risikos machen will, nimmt also Abschied vom Feld seiner Gutgläubigkeit und öffnet sich für eine neue vertrauensvolle Frage. Diese Frage zweifelt nicht an der Möglichkeit von Hilfe, sondern lautet: Bin ich bereit, mich tatsächlich einmal leiten zu lassen? Will ich die Hilfe, an die ich glaube, auch wirklich einmal in Anspruch nehmen, statt sie in Reserve zu halten für den Tag, von dem ich hoffe, dass er nie eintritt, den Tag nämlich, an dem ich die Hilfe wirklich brauche? Habe ich den Mut herauszufinden, ob sie mir dann von oben gewährt wird? Erst jetzt kann er die für ihn wichtigen Erfahrungen machen. Zitat Ende. Menschen in diesem Pluspol nähern sich der Wirklichkeit des Höheren oder Göttlichen an. Sie erkennen, dass Vertrauen und Überprüfen sich nicht gegenseitig ausschließen. Darüber hinaus nehmen sie die Klarheit und Schönheit der Wahrheit wahr. Hast du die Mentalität Spiritualist oder glaubst du sie zu haben? Welche Erfahrungen hast du bis jetzt mit der Mentalität Spiritualist gesammelt? Kommentiere das gerne unter dem Video. Mich würde auch interessieren, wie du das Video fandest und was ich nochmal näher erläutern könnte. Beispiele für bekannte Persönlichkeiten mit der Mentalität Spiritualist sind Franziskus von Assisi, Rudolf Steiner und Elisabeth Kübler-Ross. Für mehr Informationen zu den Mentalitäten empfehle ich das Buch Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmoike und zur Erkundung deiner Mentalität das Archetypenhandbuch. Auf der Webseite www.septana.de findest du Trance-Medien, die dir deine Mentalität und andere Archetypen ermitteln und dich darüber hinaus noch beraten können. Auf der Webseite www.seelenakademie.org gibt es weiterführende Informationen, Materialien und Möglichkeiten des Austauschs. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich sehr darüber freuen, wenn du unter dem Video auf Gefällt mir drückst und es mit anderen teilst. Wenn du noch mehr Videos zum Thema Seelenlehre und Archetypen der Seele anschauen möchtest, abonniere gerne den Kanal. Schön, dass du dabei warst. Dein Simon.